Viele fragen sich heutzutage, wie sicher sind eigentlich Schweizer Konten noch? Kann zum Beispiel das Finanzamt auf diese Konten draufschauen, wenn sie einem Deutschen gehören? Kann das Finanzamt vielleicht sogar ein Schweizer Konto pfänden? Mit diesen Fragen wollen wir uns in diesem Video einmal auseinandersetzen. Die Schweiz ist bei vielen Deutschen nach wie vor sehr beliebt, wenn es um eine Kontoeröffnung im Ausland geht. Natürlich, man macht sich Sorgen um den Euro, um die Europäische Union. Der neue Draghi-Report ist da nicht gerade hilfreich. Immer mehr Deutsche wollen ihr Geld in Sicherheit bringen. Und da ist natürlich die Schweiz die erste Adresse. Sie hat ja legendenhaften Status. In der Vergangenheit konnte man dort noch mit Bargeldkoffern ankommen und dann diese Gelder auf Schweizer Konten deponieren. Das geht natürlich schon lange nicht mehr. Auch das Schweizer Bankgeheimnis ist schon lange nicht mehr das, was es einmal war. Dennoch hat die Bank als Bankenvorteil ein paar Vorteile. Zum einen mal natürlich wäre dort der Franken zu nennen. Der Franken gilt als eine sehr sichere Währung, als ein sicherer Hafen. Auch die Schweizer Banken selbst unterliegen nicht sogenannten SAG-Gesetzen. In Deutschland hat man das ja unter der ganzen EU. Wenn es also in der EU zur nächsten Bankenpleite kommt, zur nächsten Bankenkrise, dann dürfen diejenigen die Bank sanieren, die über 100.000 Euro auf dem Konto haben. Und im Gegenzug bekommen sie dann Aktien der sanierten Bank. Solche sogenannten Bail-in-Gesetze gibt es in der Schweiz nicht. Das heißt, hier kannst du davon ausgehen, dass dein Vermögen schon mal diesbezüglich sicherer ist. Es ist relativ einfach, Konten in der Schweiz zu eröffnen. Das galt früher mal als schwierig. Heute ist es nicht mehr so. Du kannst einfach über die Grenze fahren, gehst zum Beispiel zu einer Schweizer Post und kannst ein Postfinanzkonto eröffnen. Andere Banken, wo es sehr einfach ist, ist zum Beispiel die Mikrobank. Und auch die Kantonalbanken bieten sich an. Die Frage ist eben immer bei den Kantonalbanken, wie viel Geld man dort deponieren muss, dass sie überhaupt ein Konto für dich eröffnen. Manche Kantonalbanken, die kleineren, machen das schon ab 25.000 Franken oder 50.000 Franken. Die Zürcher Kantonalbank möchte schon einige 100.000 Franken dann von dir haben. Aber möglich ist das auf jeden Fall. Heutzutage alles kein Problem mehr. Die Schweizer Banken nehmen gerne deutsche Kunden an. Das Finanzamt bekommt das natürlich alles mit. Du weißt ja, es gibt den automatischen Informationsaustausch gemäß OECD-CRS. Deutschland macht mit, die Schweiz macht damit. Hast du also als jemand, der in Deutschland steuerpflichtig ist, ein Konto in der Schweiz, erfährt dein Finanzamt jedes Jahr, was die Salden auf den Schweizer Konten sind, die du hast. Und unter der Annahme, dass du dann mögliche Einkünfte hier auf der deutschen Steuererklärung angibst, ist dieser Informationsaustausch auch völlig problemlos. Es ist aus deutscher Sicht nicht verboten, Konten im Ausland zu eröffnen. Da gibt es keine Meldepflichten. Du musst also nicht dem Finanzamt melden, dass du hier ein Konto eröffnet hast. Auch wenn du Überweisungen machst auf dein Konto in der Schweiz, ist ebenfalls keine Meldung notwendig. Diese Meldungen im Rahmen des Außenwirtschaftsverkehrs sind nur dann zwingend erforderlich, wenn du an Dritte Geld überweist, nicht an dich selbst. Wie gesagt, das Einzige, was du beachten musst, ist, dass du mögliche Erträge, sagen wir zum Beispiel mal Zinsen, die du bekommst, in deiner Steuererklärung in Deutschland angibst. Insofern also sind Schweizer Konten auf jeden Fall eine gute Sache und es ist etwas, was ich jedem empfehlen würde. Nicht unbedingt in der Schweiz, aber möglicherweise außerhalb der EU. Liechtenstein ist auch gut, andere Länder sind auch gut, wie zum Beispiel Singapur. Und ich würde es dir empfehlen, jetzt zu tun, denn falls es wirklich einmal zu einer Euro-Krise kommt, kannst du davon ausgehen, dass der Ansturm bei diesen ganzen Banken im Ausland, Schweiz, Singapur und so weiter enorm sein wird und dass dann die Banken diesen Ansturm hier gar nicht richtig handeln können und dass du dann möglicherweise kein Konto mehr bekommst. Also ich würde es jetzt machen, wo hier noch alles in ruhigen Bahnen verläuft. Und dann kannst du anfangen, dort Vermögen aufzubauen. Und falls es dann tatsächlich dazu kommt, hast du dann schon dein Konto in der Schweiz. Du kannst auch Konten in Schweizer Franken haben. Du kannst natürlich auch Konten in anderen Währungen, zum Beispiel Euro, haben. Unsere Mandanten machen es hauptsächlich so, dass sie in der Schweiz natürlich dann auch tatsächlich Schweizer Franken haben und entsprechend dann die Euros in Schweizer Franken umtauschen, weil sie sich Sorgen um den Euro machen. Eine interessante Frage ist natürlich jetzt, welche Rechte das deutsche Finanzamt hier hinsichtlich Schweizer Konten hat. Du weißt ja wahrscheinlich, dass das deutsche Finanzamt
auf deutsche Konten ganz einfach zugreifen kann. Die haben dort letztlich vollen Zugriff auf diese Konten. Diese Möglichkeit wird auch extrem häufig genutzt durch die Finanzämter. Solche Kontoabfragen haben sich in den letzten Jahren verzehnfacht. Das heißt also, das Deutsche Finanzamt schaut da sehr aktiv in die Konten von Steuerzahlern rein. Natürlich muss es dafür auch einen guten Grund geben, aber ist das Finanzamt. Die lassen sich schon einen guten Grund einfallen. Das ist bei einem Schweizer Konto nicht möglich. Das heißt also, du kannst schon mal hier, sage ich mal, die volle Transparenz gegenüber den deutschen Steuerbehörden vermeiden. Zumindest ist die Realtime-Transparenz, ich habe ja vorhin schon gesagt, am Informationsaustausch nimmt natürlich auch die Schweiz teil. Das heißt natürlich, am Ende wird das deutsche Finanzamt erfahren, was da auf dem Konto abläuft. Und jetzt komme ich zu einem weiteren wichtigen Punkt. Gibt es jetzt einen konkreten Verdacht gegen dich, zum Beispiel gegen Steuerhinterziehung, dann sind dir deine deutschen Konten sofort eingefroren. Die Frage ist nun, ist dies auch bei einem Schweizer Konto so? Nun, da muss man sagen, es kommt drauf an. Ja? Tatsächlich hat Deutschland mit der Schweiz entsprechende Abkommen gemacht, dass hier die deutschen Behörden um Amtshilfe in der Schweiz bitten können. Man muss an dieser Stelle sagen, dass die Schweizer Behörden die deutschen Behörden sehr zuvorkommend behandeln, hier sehr gerne Hilfe anbieten. Man will dieses Schmuddel-Image in der Schweiz hier nicht haben, dass man irgendwelchen Deutschen verhilft, Geld zu verstecken. Das heißt, du kannst davon ausgehen, dass dich die Schweizer Behörden niemals schützen werden. Die tun ihr Möglichstes, um die deutschen Behörden zu unterstützen. Das heißt, wenn da so eine Anfrage kommt aus Deutschland zum Thema Amtshilfe, dann kannst du davon ausgehen, dass die Schweizer Behörden hier diese Amtshilfe leisten. Nun ist aber so, dass eine solche Amtshilfe nicht bei allen Steuerarten möglich ist. Das liegt zum Beispiel daran, dass ja Hinterziehung der Einkommensteuer in der Schweiz keine Straftat ist, lediglich eine Ordnungswidrigkeit. Insofern kann natürlich hier auch kein Konto eingefroren werden, auch nicht für einen Deutschen. Also, wenn du nach Ansicht des deutschen Finanzamtes hier Steuern hinterzogen hast, Einkommenssteuer, ja, dann kann die Schweiz hier keine Amtshilfe gewähren. Sie kann allerdings Amtshilfe gewähren, zum Beispiel bei der Tabaksteuer oder noch viel wichtiger bei der Mehrwertsteuer. So, warum ist das wichtig? Wenn du in Deutschland ein Unternehmen hast, dann kann das Finanzamt sehr, sehr einfach konstruieren, dass du hier möglicherweise bei der Umsatzsteuer geschummelt hast. Das muss gar nicht wirklich so sein. Ich meine, Umsatzsteuererklärungen gerade im internationalen Kontext können komplex und kompliziert sein. Und dass man dort auch bei bestem und Gewissen einen Fehler macht, kommt absolut vor. Ja. Das Finanzamt muss ja nur die Vermutung äußern, dass hier möglicherweise etwas schiefgelaufen ist. Dann kann sie das an die Schweizer Behörden mitteilen und dann wird dein Konto in der Schweiz eingefroren, obwohl du eigentlich umsatzsteuertechnisch gar nichts falsch gemacht hast und sie dich kriegen wollen wegen Hinterziehung der Einkommensteuer zum Beispiel. Ja, das ist gang und gäbe, das ist Mandanten von uns passiert. Das heißt, deutsche Unternehmer, die in der Schweiz ein Konto haben, müssen sich davor wirklich in Acht nehmen, denn hier wird tatsächlich sehr schnell zugeschlagen. Das geht innerhalb von einem Tag, wenn hier bestimmte Vorwürfe gegen dich im Raum stehen oder das Finanzamt Druck auf dich ausüben will. Das heißt, du solltest dir überlegen, ob dann tatsächlich die Schweiz der richtige Standort ist für ein solches Konto, ob du nicht vielleicht dein Konto lieber in einem anderen Land eröffnest, denn wohlgemerkt, hier geht es ja um ein Konto, das dem Vermögensschutz dient. Hier geht es ja um ein Konto, wo wir davon ausgehen, dass du Großteil deines Barvermögens parken würdest. Es wäre jetzt natürlich wirklich ein Problem, wenn hier das Finanzamt dir dieses Konto einfrieren könnte. Wenn das Themen sind, die auch dich interessieren, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link packe ich hier in die Beschreibung zu diesem Video mit hinein. Wir helfen seit fast 20 Jahren Unternehmern dabei, sich zu internationalisieren, ins Ausland umzuziehen, sich dort steuerlich zu optimieren, neues Vermögen aufzubauen, bestehendes Vermögen zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen.
Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.